Sehr geehrte Gäste, verehrte Majestäten und Präsidenten, liebe Schützenbrüder. Der Allgemeine Bürgerschützenverein Groß-Reken feiert in diesen Tagen sein 450-jähriges Jubiläum. Mit Stolz und Freude erfüllt es mich, Sie alle zu diesem Anlass hier in Groß-Reken begrüßen zu dürfen. Vielen Dank, dass Sie alle unserer Einladung gefolgt sind, um heute, diesem Tag, einen besonders festlichen Abend zu geben. Wir schreiben das Gründungsjahr 1569. Wir gründen unter anderem, um das Schützenwesen und den Gemeinschaftssinn zu pflegen und zu fördern, da legen wir heute noch ganz großen Wert auf. Verehrte Damen und Herren, natürlich der Höhepunkt einer jeden Parade in den festlich geschmückten Kutschen, unser Throngefolge des Schützenfestjahres. Allen voran König Volker Große Onnebrink und Königin Sandra Schmitz, herzlich willkommen. Zum ersten Mal auf diesem Felde unsere gestern in der Messe eingesegnete Vereinsfahne. Dahinter die nun nicht mehr ganz frische Fahne. Dazu passend auch die
fast noch ganz frischen Fahnenoffiziere, die sie vor 25 Jahren hier aufgetragen haben. Dahinter die Kameraden des Vereins zur Ehrung ehemaliger Soldaten. Dann das Bataillon des Schützenvereins, natürlich angeführt von unserem Major Jörg Schäfer und unserem Oberst Carsten Rübel. Herzlich willkommen. Bataillon, halt! Links, um! Gewehr ab! Bataillon, rührt euch! Paradeausstellung! Herr Oberst, melde Bataillon, wie befohlen, zur Parade angetreten. Warte auf weitere Befehle. Danke, Major, ich wär's der Majestät, ne? Bataillon fertig werden. Bataillon stillgestanden. Richt euch Augen gerade aus. Das Gewehr über. Parademarsch in Kompaniefront mit 21 Schritt Abstand. Auf der Stelle getreten. Bataillon, marsch! Thank you.
so ein Jubiläum und eine lange Vereinsgeschichte nur erreicht werden kann, wenn viele Menschen sich immer wieder für ihren Verein engagieren. Liebe Gäste, wenn unsere Schützenvereine auch in Zukunft so viel Zuspruch bekommen, werden wir noch viele solche tollen Jubiläen feiern können. In diesem Sinne wünsche ich allen noch ganz tolle Festtage. Die Musik, die ist irgendwie falsch angesetzt.
Thank you.